Hast du mir irgendeinen Tipp, damit es ein richtig krasser YB-Fan wird? Guter Tipp auf jeden Fall. Ja, eine Lehre im Moment, die herrscht in allem, weil man es ja, nicht gewöhnt ist. Oh, schöner Trick. Wow! 1-2! Weil das ist etwas, was man in Basel nicht kennt, was auch viele Spieler nicht kennen. Weil es ist einfach selbstverständlich gewesen, oder? In Basel ist es selbstverständlich gewesen, du bist im Mai oder im Juni auf dem Barfüsserplatz und du spielst international. Ja, Wüthrich! Ball drin! Ball drin! Ey, ich bin kaputt, habe keinen Power für Deutsch sprechen. Wie wir vorher gesagt haben, ist es ein Traum, aber der Glauben ist immer da gewesen. Verloren. Wir haben einfach gegen Apollon Limassol mit 1:0 verloren und sind jetzt aus der Europa League ausgeschieden. Der FCB spielt zum ersten Mal seit weiß nicht wie vielen Jahren nicht europäisch und gar nicht, das geht mir nicht in den Kopf. YB spielt gegen Manchester, YB spielt gegen Juve, gegen die besten Teams der Welt und Basel, da irgendwie ein Echelon im Cup, keine Ahnung welche Runde. Und ich habe irgendwie so das Gefühl, ich bin eh ein bisschen ein Modefan und Basel ist nicht mehr. Ich muss jetzt YB-Fan werden. Und wir sind jetzt hier in Bern und ich probiere ein paar Tipps zu holen. Ich weiß nicht genau, wahrscheinlich muss ich zuerst einfach mal einen Gang runterschalten. Ich sehe schon ein paar YB-Fans. Da vorne sind ganz viele von meinen zukünftigen Kollegen richtige YB-Fans. Wenn nicht aufs Video. Wir müssen weiter suchen. Wir werden Leute finden. Ich komme von Basel und ich will YB-Fan werden. Geht nicht? Das kann man gar nicht werden. Was? Das kann man nicht werden. Ich habe ein Jahresabo von Basel, wenn wir täuschen. Ja, tschüss. Also ich bin eigentlich allgemein nicht so ein Shoot-Fan. Aber denkst du, geht das? Ja, es kann schon. Darf ich mal kurz deine Brille anlegen? Nee. Wenn jetzt YB draußen wäre und ich wär, also ich bin ja YB-Fan, so teilweise. Was bedeutet das? Ja, so ein bisschen, also wenn Basel besser spielt, dann bin ich schon für Basel. Ey, Modefan, ich bin auch ein Modefan. Weißt du, warum will ich jetzt YB-Fan werden? Mitleid. Das kannst du nicht. Wieso nicht? Geht nicht. Aber ich will YB-Fan werden. Ja, es geht nicht. Hast du Dauerkarten, also Jahrestickets? Ja. Also ich habe Basel Jahreskarte, wir können täuschen. Nein. Nicht? I'm from Basel, you know Basel? Yeah, of course. And I want to become a YB Young Boys fan. Football. Yeah, I know Young Boys. They won the title, right? Yeah, that sucks really bad. Is there a YB song which we can sing together? I don't know. Or you can sing? I can sing anything, but not an YB song. I'll light up on the way down, on the way down. I don't know, man. Ich komme von Basel. Oh, okay, schöner Moment. Schöner Moment. Nein, ich will YB-Fan werden. Okay. Kann ich das überhaupt? Wird kritisch. Bin kritisch, wieso? Ja, ist nur rein vom Dialekt her, weißt du. Also schau jetzt, wenn du dich wirklich 5 Jahre zusammennimmst, nicht ein Spiel von Basel schaust und Berndeutsch lernst, dann kommt das gut, dann kommt das nicht schlecht. Würde jetzt dir persönlich das gefallen, wenn ein Basel YB-Fan wird? Kannst du ehrlich sein? Jein. Theoretisch ja, aber was sagen wir so, mein Gefühl sagt ja, aber mein Kopf sagt, warum wechselt der Basler zu YB? Man steht in guten und schlechten Zeiten zu seinem Verein. Geht nicht einfach fort. Das ist meine Meinung. Ausser wenn Basel schlecht ist, dann wird man YB-Fan. Ah, du bist ja Basler. Nein, chancenlos. Schau jetzt, wir werden zusammen YB-Fan. Nein, spinnst. Thanks, man. But Aber hassen die nicht alle Basler? Doch. Es ist jetzt so, dass Basel ausgeschieden ist in der Europa League. Und ich will jetzt YB-Fan werden. Geht das? Nein, wenn du Basel-Fan bist, ist es für nichts. Hast du irgendeinen Tipp, so, was ich muss machen muss, um YB-Fan werden? Ja, man muss einfach ein bisschen krasser werden und ja, das ist eigentlich alles. Von welchem Club bist du Fan? Vom FC Basel. Eben, siehst du, da haben es. Oh! Was, kannst du es einmal probieren? Eben da, hä? YB-Fan, Basel-Fan, die sehen's. Und ich will jetzt YB-Fan werden. Aha, ja, es ist auch nicht so gut. Ja, die Dialekt solltest du halt mal ändern. Du musst einfach Berndeutsch probieren und dann geht's. Und dann kann ich YB-Fan werden? Ja, und ich würde sagen, dass du Basel-Fan bist. Ich hätte noch einen Wunsch an FC Basel. Behaltet den Streller möglichst lang. Möglichst lang. Selbstverständlich. Hast du mir irgendeinen Tipp, damit es ein richtig krasser YB-Fan wird? Guter Tipp auf jeden Fall. Wie gesagt, ich will als Basler YB-Fan werden. Geht das überhaupt als Basler? Ja, also als Basler Okay, so Grauzone, oder? Aber so Zürcher und St. Gauer, Alter, nein, gar nicht. Also Zürcher und St. Gauer gar nicht, Basler geht. Ja, aber ey, Thun geht wirklich auch gar nicht. Kannst du wirklich auch gar nicht. Kannst du nicht machen einfach. Ja. Richtig viele lustige Leute getroffen. Nehmen das Ganze nicht zu ernst, so die Sache YB Basel und so. Ist ja alles nur zur Unterhaltung. Aber so, wenn ich es jetzt wirklich so überlege, sollte ich YB-Fan werden? Ich meine wirklich an alle FC Basel-Fans, ich bin nicht YB-Fan. Ich glaube einfach FCZ-Fan. Thun geht nicht. Nein. Alter.